Ja, grüezi wohl. So, wie gefällt's in Ihrem neuen Palast? Gut eingelebt? Ja, mal. Zwar ein bisschen eng, aber für 850.000 kann man nicht jammern, gell? Ja, prima, schön, schön. Ich bin eigentlich nur schnell da, um den Eigenmietwert zu kassieren. Also wir mieten, wir wohnen da selber da drin. Ja, aber als stolzer Eigenheimbesitzer, wie Sie ja jetzt da sind, gibt es eben separat noch die Eigenmietwertsteuer. Da hat mir aber vorher auch keinen Ton davon gesagt. Also, im Prinzip geht es darum, dass Sie Ihr Haus ja theoretisch könnten vermieten und auf diese Mieteinnahmen müssten Sie eben Steuern zahlen. Ich wohne doch selber im Haus. Schau mal um, was soll ich da noch vermieten? Meine Hosensack-Wärme? Ja, jetzt aber nur rein theoretisch wäre es ja möglich. Also warte mal schnell, ich soll jetzt also Steuern auf Geld zahlen, das ich nie verdient habe? Ganz genau, jetzt hast du es begriffen. Ich brauche schnell einen Moment. Also, ich zahle jetzt also fix Steuern auf Geld, das ich aber nur theoretisch hätte können verdient haben. Ja, korrekt. Hä? Also, dann könnte ich theoretisch auch in die Bank hineinschuhen und 1 Million abheben, weil theoretisch hätte ich sie auf dem Konto. Ja, so funktioniert es also schon. Komm, verreis von meinem Grundstück. Ich lasse die Einzahlung, sonst einfach mal da.